Servus und Mahlzeit. Man sieht die überhaupt nicht, aber schon. Stopp. Jetzt halt. Servus Leute. Eine Abonnentenfrage war neulich, ob denn eigentlich bei der Limousine die Klimaanlage bzw. Klimaautomatik funktioniert. Ja. Wie lange ist das jetzt schon her? Oktober. Ach so lange schon, Oktober. Jetzt haben wir Ende März. Ja. Und sie funktioniert auch seitdem das Auto fährt, seit Ende Oktober, tadellos, ohne Probleme. Ja. Leider können wir euch das jetzt nur mal Bildlich zeigen. bildlich zeigen und nicht. Ihr fühlt es nicht, dass es kalt wird, aber ich merke es, weil die Sonne strahlt gerade richtig. Ist auch sehr warm hier hinten im Auto. Ich komm mal rüber. Ja, komm mal. Guten Tag, da bin ich. Servus. So. Schauen wir mal, ob man das auf die Linse sieht. Filmst du? Ja, man sieht schon was, hoffe ich. So, also, Zündung ist eingeschalten. Klimaautomatikmodul, wie wir hier sehen, steht auf Automatik. Auto. So, jetzt sind 21 Grad eingegeben. Jetzt tun wir erstmal den Drehregler von warm auf ganz kalt stellen. Dann Temperatur natürlich runter, weil sonst bringt es herzlich wenig. Natürlich dazu Motor starten. Und dann drückt man einfach diesen Knopf. Man hört es schon. Und man hört, der Motor geht mal leicht mit der Drehzahl hoch. Das bedeutet, er weiß jetzt, du hast die Klimaanlage eingeschaltet und deswegen, ja, läuft sie. Kühlt auch. Können ich ja versuchen, mal irgendwie vorne zu zeigen. Kannst ja, schau. Wenn ich jetzt hinhalte, wird jetzt auf jeden Fall schon kalt. Ja. Jetzt vielleicht ein laut. Aber es wird jetzt auf jeden Fall kalt und umso länger sie laufen lässt, umso kälter wird sie natürlich. Bis sie ihre 16 Grad immer konstant hat und dann schaltet sie an, ab. Gleich. Sieht man das eigentlich vorne, wenn man dann... Ja. Schau mal, mal. So. Du musst das vorderen Teil anschauen. Aber mal nicht verdreht. Heller machen. Warte mal, ich sehe nicht. Der Riemen ist klar, dass der sich dreht. Ja. Riemen ist logisch, der dreht sich, aber von dem Kupplungsteil nicht. Jetzt drücke ich mal. Ich denke, man sieht's. Ich glaube, man hat's gesehen, ich weiß jetzt nicht. Ja, bestimmt. Ja. Ja, gut. Was will man dazu noch erklären? Ja, was will man dazu erklären? Es funktioniert, es kühlt. Gefüllt habe ich es selber natürlich in der Arbeit. Wie ich Das hast du ja, glaube ich, zusammen im Bau gesagt. Ja, die habe ich selber befüllt, weil ich habe ja Klimaschein, ich darf das machen. Dann fassen. Ja, in diesem Sinne. Weil, wenn sie jetzt nicht voll wäre, würde sie auch gar nicht einschalten. Weil die hat ja vorne einen Drucksensor und integrierten Drucksensor im Wärmetauscher. Was ist das? Hat sich mal zu Wort gemeldet. Der Olaf hat gesagt, Servus. Nee. Auf jeden Fall ein Druckschalter hier. Mal so ein Gag, was man gesagt hat. Ja, ein Druckschalter vorne. Den sehen wir hier, das ist ja der hier. Das ist der Niederdruckschalter normalerweise, wenn ich jetzt nicht ganz blöd bin. Und dann Hochdruckschalter haben wir innen am Wärmetauscher. Und wenn jetzt einer von den beiden nicht merkt, dass der Druck auf dem System ist, dann schaltet die Kupplung gar nicht ein, weil sonst könnte es den Kompressor zerstören. Das ist so ein Selbstschutz. Also geht es nur an, wenn die befüllt ist, oder wenn sie auch trotzdem deswegen nicht angeht, könnte es ja auch sein, dass so ein Drucksensor kaputt ist. Das ist ganz einfach auszuschließen, ob die Magnetkupplung einen weg hat, wenn man einfach mal direkt Strom drauf gibt, ob man es hört. Das klappt. Und dann kann man einfach mal die Drucksensoren, bei die drei, bei die überwachten ist es jetzt schwierig, da muss man neu schrauben zum Schauen, ob es geht, aber bei die anderen, bei die einfachen mit einfach nur Schwarz-Weiß-Schaltung, da kann man einfach mal drücken, dann sieht man ja, ob sie anschaltet oder nicht. Ja. Klappe zu. Affe tot. Nee, Spaß. Ja. Das war's eigentlich schon. Das war's eigentlich schon. Das ist jetzt so ein Quickie-Video, würde ich jetzt mal Nee, Shorty. Nee, das nennen wir nicht Shorty. Bei uns ist der Quickie. Okay.
Bei uns ist Quickie. Ja, das will ich in dem Sinne noch sagen. Habt noch einen schönen Sonntag. Bei uns ist nämlich gerade Sonntag. Servus, ich war gerade hinter der Kamera. Servus. Äh, Gutes Zufall mehr. ja, wo ich herkomme, ich weiß nicht, das Auto steht da und. Nee, Spaß beiseite. Was wollten wir jetzt sagen? Eigentlich eine Endcut. Ja. Ja. Wie hast du gemacht? Hier, da auf ihn. Nee, Quatsch. Das ist jetzt andersrum. Hier sind die Videos oder das vorige Video. Und hier könnt ihr mich abonnieren und halt überall irgendwo was. Der plakatiert uns zu und wir sind aus dem Bild und ihr könnt abonnieren und Also. gucken und machen. Servus, ciao.